Du wirst bestimmt nie Trinker werden. Weißt du, mein Junge, es hat dir schon eine ganze Weile nichts mehr zu feiern gegeben. Der Wert des Mannes zeigt sich in der Stunde der Bewährung. Seine Ehre bedeutet ihm alles. Sie haben an Sicherheit nur mein Wort. Dann tritt sie in sein Leben. Und mit ihr ein schrecklicher Albtraum. Rache. Ich mache keinen Spaß. Vorsicht, ey, pass auf! Rache tötet seinen Sohn, zerstört alles, was er aufgebaut hat und quält die Frau, die er liebt. Er sucht nach dem Grund. Und erfindet ihn. Ich hoffe, du hast mich verstanden. Sie haben es schon die ganze Zeit gewusst. Die Antwort ist live.